Ich sehe mich eigentlich als Instrument, das ist mein Glaube, eigentlich ein Instrument in Gottes Händen. Der Geigenbauer Martin Schleske. Holz zum Klingen bringen ist sein Beruf. Dem Geheimnis Gottes zu begegnen, seine Passion. Geigenbau ist für mich ein ganz starkes Gleichnis eigentlich für den Menschen selbst. Der Werdegang der Geige, wirklich ein Gleichnis für den menschlichen Lebensweg. Was es heißt, während dem Arbeiten hineinzuspüren in das Holz und das Holz zum Klingen zu bringen. Das ist eine ganz ähnliche Frage auch in unserem Menschsein. Was ist der Klang des Menschen? Wie kommen wir zum Klingen? Was ist die Freiheit unseres Lebens und die Schönheit unseres Lebens? Was ist dieser freie, schöne Klang? Und das ist ein wunderbares Gleichnis für den Menschen selbst. Holz gibt sich dem Meister durch seine Eigenschwingungen, durch seinen Klang zu erkennen. Das ist ein ganz außergewöhnliches Holz, ein unglaubliches Rauschen, eine Leichtigkeit der Schwingung. Ganz, ganz leichtes Holz, eine geringe Dichte und diesen wunderbaren glockenartigen Ton. Auch wir Menschen haben unseren eigenen Klang. Die Eigenschaften, der Charakter, unser Wesen, geformt aus unseren ganz eigenen Lebenserfahrungen. In unserer Stimme, unseren Gesten kommt es zum Klingen. In dem, was wir lieben, wonach wir uns sehnen und auch darin, wie wir Krisen bestehen. Einem Baum kann nichts Besseres passieren, als eine Geige zu werden, sagen die Geigenbauer. Und einem Menschen wohl nichts Besseres, als sich und andere als Instrument Gottes zu begreifen. Barmherzigkeit mit dem Gegebenen und Ehrfurcht vor dem Gebotenen, dazu regt Martin Schleske an. Vertrauen in das, was wachsen will. So meint er, finden wir zum vollen Klang unseres Lebens. Und nach diesen Grundsätzen baut er seine Geigen. Zusammen mit Alban Beikircher lässt er sie in Konzertlesungen erklingen.